Die Basler leben mit offenen Augen und grosser Toleranz. Nur blockieren die Zürcher mit eigener Ignoranz. Errichten das neue Läcklihaus, gerade auf der Hüfte Schanz. Die Nationalbank lässt den Euro im Freien, voll direkt ins Loch fallen. Wir drei finden das gar nicht dumm, die fragen euch jetzt sicher warum. Die Schwaben können sich, einmal die meisten, er soll die Ferien in der Schweiz nicht mehr leisten. Und wenn sie trotzdem kommen dicken, kannst du sie mit dem Achtertremling auch wieder heim schicken. Der Verkehr im Brateln, der ist fleissig. Drum brauchen wir jetzt Tempo 30. Auch Parkplatz hat's zu wenig, würde ich meinen. Drum braucht's da und dort noch einen. Die Idee ist gut, jetzt dran wie verbissen. Nur die Umsetzung ist leider recht bescheiden. Auch die neuen Hightech-Parkautomaten finden wir zum Lachen. An denen kannst du sicher gerade deine Steuererklärung machen. Der FC Präsi meint, die Blinden werden sehen. Und auch die Lahmen, die werden wieder gehen. Wie's mit dem Schutten ist, von seinen Blinden und den Lahmen. Gott im Himmel, hilf uns bitte. Amen. So, haben wir noch eine Märlenstunde. Froschkönigleber, wie heisst das? Ah, ja, jetzt mal. Für alle Kinder und alle Märle-Dante. Siehe Fiecher von den Bremer Spettli-Musikanten. Jetzt hoffe ich nur, dass du den Kindern das nicht sagst. Garna Grischa, mach aus denen die Bühne Fleisch. Eine Märle-Lehrerin hätte dumm. Wenn ihr nicht schön schreibt, braucht ihr bitte ein Gummi. Da ist einer ein bisschen länger geblieben und hat extra ganz Wiersch geschrieben. Fussball-WM hat die Schwaben wieder mal gewonnen. Jetzt wird ein Scheiss gemacht, um sie das ja gespunnen. Das Pratteln haben sie sogar die Angela gehrt. Neben dem Schlotzen hat sie jetzt ein Merkel-Platz, sonst wäre er teert. Der Jean-Claude Juncker startet vorsätzlich eine Attacke und beisst der Sommarugo gerade ein Loch im Backen. Schade, hat sich der Juncker nicht noch ganz vergessen? Ich habe schon gehofft, da würde ich auch den Rest noch fressen. Gegen die Schmöserei, meinen sie denn, habe ich einen guten Trumpf. Das nächste Mal schick ich einfach den Wippen-Schlumpf. Dankeschön. Der Seppi Platter ist jetzt plötzlich mit neuen Ideen gekommen. Es geht nicht um Katar oder Russland, das kennen wir ja. Nein, er will jetzt plötzlich, der alte schlaue Hund. Aber ja, eine WM aus einem ganz einfachen Grund. Er will uns ersparen. Ja, das macht wirklich Sinn, dass man sich nicht vier Jahre muss anhören, dass die Schwaben Weltmeister sind. Am Rand dieser Welt lebt stramm Ein allerletzter wilder Stamm Mit dumpfen Gesängen und sauren Sprüchen Er regt auch die Forscher Gemüter Er heult in die Nacht Beim Tanz ums Feuer Wir bleiben Baselbier Dank! Der Maurer Ueli hat's im Walz Beim Biken an den Felsen knallt Entwarnig funkt der Funker Hotz An seinem Funkertisch Er ist nicht detoniert Weil er ein Blindgänger ist Ich weiss, ich kann nicht so schön singen Und wenn ich meine Ferse durchbringe Hockt ihr im Publikum Meistens wie auf Nodeln Doch seit ich ja die Tabletten schluck Doch, Jo, da kann ich Jo... Ich muss dringend aufs WC und spring schon anfangen, doch bei der Dame ist schon wieder eine Schlange. Bei Männerabend an der nächsten Türe, stört nicht viel, ich komme schneller führ'n. Euis Basen ist klar, euch niemals verraten, auf dem Männer-WC gilt auch die Frauenquote. Gut, zwei, drei. Sie beim FC spielen neustens keine Pflaute, nein, die dienen jetzt ab und zu auch richtig Schutte. Sie schiessen gut und spielen alle ganz voll Wagen. Das ist auch kein Grundstück, denn die haben ja Gottes Sagen. Also, wenn ihr so macht, bitte mal so machen, wenn ihr nachoperiert seid ihr zu nahe. In Basel hätt's ein Schiff geh'n, das hätt er ein Welle von unten gseh'n. Der Märlin tut ganz Basel necken, stellt sich quer und bleibt dein Stecken. Er geht. Und bist du in der Innenstadt hinter dem Stür, dann wirst du ganz bleich. Auch das kommt in der Tür, stehst du mitten in der freien Strasse. So, Pelot, da ist ja überall Fahrverband. Du kannst nicht hoch, nicht hoch, nicht hoch, nicht links, nicht rechts. Du kannst nicht vorne, nicht hinten, nicht links, nicht rechts, nicht hoch, nicht hoch, nicht runter, nicht links, nicht rechts. Nicht vorne, nicht hinten, nicht links, nicht rechts. Ein Basler steigt ins Ramm auf Weil. Wechselt dort Euro und findet's geil. Er schoppt wie ein Wilder, ganz unschiniert. Fragt sich, wo der Euro-Kurs anführt. Er geht! Nicht nach oben, aber nicht links, nicht rechts. Nicht vorne, nicht hinten, nicht links, nicht rechts. Nicht nach oben, nur ab, nicht links, nicht rechts. Nicht vorne, nicht hinten, nicht links, nicht rechts. Danke vielmals für uns.